pass auf, der soll... Hier, ey, blinken! Blinken! Ja, da stinkt. Halte mal ein Riechkolben aus dem Fenster, das stinkt jetzt noch mal dran. Das stört den gar nichts. Ist das geil, Junge, Alter. Hat er auch die Handbremse alles losgemacht? Nicht, dass er mit Handbremse fährt. Aber wir halten ja sowieso an der Tankstelle oder was? Ich weiß nicht, ob der da oben mit ranfahren will, ich habe keine Ahnung. Nee. Was macht der da von der Fahrerei? Guck mal, wie die Karre hängt, oder? Ja, Achso, das liegt. Das Rad, guck dir mal das Rad vorne an, links. Nee, das liegt. Das Ey, das blockiert doch völlig, das lenkt doch ja nicht mit. Vorne das Rad. Das lenkt doch ja nicht. nee. Scheiße. Uah. Ey, Vorsicht. Ach, jetzt hat er einen Blinker erst angemacht. Jetzt, ey, du fährst geradeaus. Böse, Alter. Checkt er das mit dem Blinker nicht aus? Der hat den ein bisschen spät angemacht, oder? Ja. Nee, dass er jetzt so schief steht, das liegt jetzt wahrscheinlich an der Felgen an. Dass andere Felgen drauf sind, wa? Das soll mal nicht ganz so schnell fahren, das ist ja bescheuert. Das quietscht schon. Ey, der fährt 30, Mann. Naja, ey, aber das quietscht schon übelst. Wir müssen ja nicht als Blinker wieder ausmachen, ey. Na, gib den doch mal ein Zeichen mit Warnblinker oder und sowas. Wer hält der an? Ja, stimmt, ja. Ja, vielleicht müssen wir die nächste Jahr gleich wieder rechts. Ich weiß ja auch nicht, wie es hier